Dicht hinter Hagen ward es Nacht, und ich fühlte in den Därmen ein seltsames Frösteln. Ich konnte mich erst zu Unna im Wirtshaus erwärmen. Ein hübsches Mädchen fand ich dort, die schenkte mir freundlich den Punsch ein. Wie gelbe Seide das Lockenhaar, die Augen sanft wie Mondschein. Den lispelnd westfälischen Akzent vernahm ich mit Wollust wieder. Viel süße Erinnerung dampfte der Punsch, ich dachte der lieben Brüder, der lieben Westfalen, womit ich so oft in Göttingen getrunken, bis wir gerührt einander ans Herz und unter die Tische gesunken. Ich habe sie immer so lieb gehabt, die lieben, guten Westfalen, ein Volk so fest, so sicher, so treu, ganz ohne Kleißen und Prahlen. Wie standen sie prächtig auf der Mensur mit ihren Löwenherzen? Es fielen so gerade, so ehrlich gemeint, die Quarten und die Terzen. Sie fechten gut, sie trinken gut, und wenn sie die Hand dir reichen, zum Freundschaftsbündnis, dann weinen sie, sind sentimentale Eichen. Der Himmel erhalte dich, wackres Volk, er segne deine Saaten, bewahre dich vor Krieg und Ruhm, vor Helden und Heldentaten. Er schenke deinen Söhnen stets ein sehr gelindes Examen, und deinen Töchter bringe er hübsch unter die Haube. Amen. Das ist der Teutoburger Wald, den Tacitus beschrieben. Das ist der klassische Morast, wo Varus stecken geblieben. Hier schlug ihn der Keruskerfürst, der Hermann, der edle Recke, die deutsche Nationalität, die siegte in diesem Drecke. Wenn Hermann nicht die Schlacht gewann mit seinen blonden Horden, so gäbe es deutsche Freiheit nicht mehr. Wir wären römisch geworden. In unserem Vaterland herrschten jetzt nur römische Sprache und Sitten. Westfalen gäbe es in München sogar, die Schwaben hießen Quiriten. Der Hengstenberg wär ein Haruspex und grübelte in den Gedärmen von Ochsen, Neander wär ein Augur und schaute nach Vogelschwärmen. Birch, Pfeifer, Söffe, Terpentin, wie einst die römischen Damen. Man sagt, dass sie dadurch den Urin besonders wohlriechend bekamen. Der Raumer wäre kein deutscher Lump, er wäre ein römischer Lumpatius, der Freiligrath dichtete ohne Reim, wie Weiland Flaccus Horatius. Der grobe Bettler, Vater Jan, der hieße jetzt Grobianus, me Hercule, Maßmann spräche Latein, der Marcus Tullius Masmanus. Die Wahrheitsfreunde würden jetzt mit Löwen, Hyänen, Schakalen sich raufen in der Arena, statt mit Hunden in kleinen Journalen. Wir hätten einen Nero, jetzt statt Landesväter 3 Dutzend. Wir schnitten uns die Adern auf, den Schergen der Knechtschaft trutzend. Der Schelling wäre ganz ein Seneca und käme in solchem Konflikt um. Zu unserem Cornelius sagten wir, Cacatum non est pictum, Gottlob. Der Hermann gewann die Schlacht. Die Römer wurden vertrieben, Varus mit seinen Legionen erlag und wir sind Deutsche geblieben. Wir blieben Deutsch, wir sprechen Deutsch, wie wir es gesprochen haben. Der Esel heißt Esel, nicht Asinus. Die Schwaben blieben Schwaben. Der Raumer blieb ein deutscher Lump und kriegt den Adlerorden. In Reimen dichtet Freiligrath, ist kein Horaz geworden. Gottlob, der Maßmann spricht kein Latein, Birch Pfeifer schreibt nur Dramen und säuft nicht schnöden Terpentin wie Roms galante Damen. O Hermann, dir verdanken wir das. Drum wird dir, wie sich gebühret, zu Detmold ein Monument gesetzt. Hab selber subskribieret. Im nächtlichen Walde humpelt dahin die Chaise. Da kracht es plötzlich, ein Rad ging los. Wir halten still, das ist nicht sehr ergötzlich. Der Postillon steigt ab und eilt ins Dorf und ich verweile um Mitternacht allein im Wald. Ringsum
ertönt ein Geheule. Das sind die Wölfe, die heulen so wild mit ausgehungerten Stimmen, wie Lichter in der Dunkelheit die feurigen Augen klimmen. Sie hörten von meiner Ankunft gewiss, die Bestien, und mir zu Ehre illuminierten sie den Wald und singen sie ihre Chöre. Das ist ein Ständchen, ich merke es jetzt, ich soll gefeiert werden. Ich warf mich gleich in Positur und sprach mit gerührten Gebärden: Mitwölfe, ich bin glücklich, Heid, in eurer Mitte zu weilen, wo so viele edle Gemüter mir mit Liebe entgegenheulen. Was ich in diesem Augenblick empfinde, ist unermesslich. Ach, diese schöne Stunde bleibt mir ewig unvergesslich. Ich danke euch für das Vertrauen, womit ihr mich beehret, und dass ihr in jeder Prüfungszeit durch treue Beweise bewähret. Mitwölfe, ihr zweifeltet nie an mir, ihr ließet euch nicht fangen von Schelmen, die euch gesagt, ich sei zu den Hunden übergegangen, ich sei abtrünnig und werde bald Hofrat in der Lämmerhürde, dergleichen zu widersprechen war ganz unter meiner Würde. Den Schafspelz, den ich umgehängt zuweilen, um mich zu wärmen, glaubt mir's, er brachte mich nie dahin, für das Glück der Schafe zu schwärmen. Ich bin kein Schaf, ich bin kein Hund, kein Hofrat und kein Schellfisch. Ich bin ein Wolf geblieben, mein Herz und meine Zähne sind wölfisch. Ich bin ein Wolf und werde stets auch heulen mit den Wölfen. Ja, zählt auf mich und helft euch selbst, dann wird auch Gott euch helfen. Das war die Rede, die ich hielt, ganz ohne Vorbereitung. Verstümmelt hat Kolb sie abgedrückt in der Allgemeinen Zeitung. Die Sonne ging auf bei Paderborn mit sehr verdrossener Gebärde. Sie treibt in der Tat ein verdrießlich Geschäft, beleuchten die dumme Erde. Hat sie die eine Seite erhellt und bringt sie mit strahlender Eile der andern ihr Licht, so verdunkelt schon sich jene mittlerweile. Der Stein entrollt dem Sisyphos, der Danaiden Tonne wird nie gefüllt und den Erdenball beleuchtet vergeblich die Sonne. Und als der Morgennebel zerrann, da sah ich am Wege ragen im Frührotschein das Bild des Manns, dann das Kreuz geschlagen. Mit Wehmut erfüllt mich jedes Mal dein Anblick, mein armer Vetter, der du die Welt erlösen gewollt, du Narr, du Menschheitsretter. Sie haben dir übel mitgespielt, die Herren vom Hohen Rate. Wer hieß dich auch reden so rücksichtslos von der Kirche und vom Staate? Zu deinem Malheur war die Buchdruckerei noch nicht in jenen Tagen erfunden. Du hättest geschrieben ein Buch über die Himmelsfragen. Der Zensor hätte gestrichen darin, was etwa anzüglich auf Erden, und liebend bewahrte dich die Zensur vor dem Gekreuzigtwerden. Ach, hättest du nur einen anderen Text zu deiner Bergpredigt genommen, besaßest ja Geist und Talent genug und konntest schonen die Frommen. Geldwechsler, Bankiers hast du sogar mit der Peitsche gejagt aus dem Tempel. Unglücklicher Schwärmer, jetzt hängst du am Kreuz als warnendes Exempel. Ein feuchter Wind, ein kahles Land, die Chaise wackelt im Schlamme, doch singt es und klingt es in meinem Gemüt, Sonne, du klagende Flamme. Das ist der Schlussreim des alten Lieds, das oft meine Amme gesungen. Sonne, du klagende Flamme, das hat wie Waldhornruf geklungen. Es kommt im Lied ein Mörder vor, der lebt in Lust und Freude. Man findet ihn endlich im Walde gehängt, an einer grauen Weide. Des Mörders Todesurteil war, genagelt am Weidenstamme. Das haben die Rächer der Feme getan. Sonne, du klagende Flamme. Die Sonne war Kläger, sie hatte bewirkt, dass man den Mörder verdamme.
Ottilie hatte sterbend geschrien, »Sonne, du klagende Flamme!« Und denk ich des Liedes, so denk ich auch der Amme, der lieben Alten. Ich sehe wieder ihr braunes Gesicht mit alten Runzeln und Falten. Sie war geboren im Münsterland und wusste in großer Menge Gespenstergeschichten, grausenhaft und Märchen und Volksgesänge. Wie pochte mein Herz, wenn die alte Frau von der Königstochter erzählte, die einsam auf der Heide saß und die goldenen Haare strählte. Die Gänse musste sie hüten dort als Gänsemagd und trieb sie am Abend die Gänse wieder durchs Tor, gar traurig stehen blieb sie. Denn angenagelt über dem Tor sah sie ein Rosshaupt tragen. Das war der Kopf des armen Pferds, das sie in die Fremde getragen. Die Königstochter seufzte tief, »O Falada, dass du hangest!« Der Pferdekopf herunterrief, »O wehe, dass du gangest!« Die Königstochter seufzte tief, »Wenn das meine Mutter wüsste!« Der Pferdekopf herunterrief, »Ihr Herz brechen müsste!« Mit stockendem Atem horchte ich hin, wenn die Alte ernster und leiser zu sprechen begann und vom Rotbart sprach, von unserem heimlichen Kaiser. Sie hat mir versichert, er sei nicht tot, wie da glauben die Gelehrten, er hause versteckt in einem Berg mit seinen Waffengefährten. Kyphäuser ist der Berg genannt, und drinnen ist eine Höhle. Die Ampeln erhellen so geisterhaft die hochgewölbten Säle. Ein Marstall ist der erste Saal, und dorten kann man sehen, viel tausend Pferde blank geschirrt, die an den Krippen stehen. Sie sind gesattelt und gezäumt, jedoch von diesen Rossen kein einziges wiehert, kein einziges stampft, sind still, wie aus Eisen gegossen. Im zweiten Saale auf der Streu sieht man Soldaten liegen. Viel tausend Soldaten, bärtiges Volk, mit kriegerisch trotzigen Zügen. Sie sind geröstet von Kopf bis Fuß, doch alle diese Braven. Sie rühren sich nicht, bewegen sich nicht, sie liegen fest und schlafen. Hoch aufgestapelt im dritten Saal sind Schwerter, Streitäxte, Speere, Harnische, Helme von Silber und Stahl, altfränkische Feuergewehre. Sehr wenig Kanonen, jedoch genug, um eine Trophäe zu bilden. Hoch ragt daraus eine Fahne hervor. Die Farbe ist schwarz-rot-gülden. Der Kaiser bewohnt den vierten Saal. Schon seit Jahrhunderten sitzt er auf steinernem Stuhl, am steinernen Tisch, das Haupt auf den Armen stützt er. Sein Bart, der bis zur Erde wuchs, ist rot wie Feuerflammen. Zuweilen zwinkert er mit dem Aug, zieht manchmal die Brauen zusammen. Schläft er oder denkt er nach? Man kann's nicht genau ermitteln. Doch wenn die rechte Stunde kommt, wird er gewaltig sich rütteln. Die gute Fahne ergreift er dann und ruft, »Zu Pferd! Zu Pferde!« Sein reisiges Volk erwacht und springt, laut rasselt empor von der Erde. Ein jeder schwingt sich auf sein Ross, das wiehert und stampft mit den Hufen. Sie reiten hinaus in die Klirren der Welt und die Trompeten rufen. Sie reiten gut, sie schlagen gut, sie haben ausgeschlafen. Der Kaiser hält ein strenges Gericht, er will die Mörder bestrafen. Die Mörder, die gemeuchelt einst die teure, wundersame, goldlockigte Jungfrau Germania. Sonne, du klagende Flamme! Wohl mancher, der sich geborgen geglaubt und lachend auf seinem Schloss saß. Er wird nicht entgehen dem rächenden Strang, dem Zorne Barbarossas. Wie
wie klingen sie lieblich, wie klingen sie süß, die Märchen der alten Amme. Mein abergläubisches Herze jauchzt, Sonne, du klagende Flamme. Ein feiner Regen prickelt herab, eiskalt wie Nähnadelspitzen. Die Pferde bewegen traurig den Schwanz, sie warten im Kot und schwitzen. Der Postillon stößt in sein Horn, ich kenne das alte Getute, es reiten drei Reiter zum Tor hinaus, es wird mir so dämmerig zumute. Mich schläferte und ich entschlief, und siehe, mir träumte am Ende, dass ich mich in dem Wunderberg beim Kaiser Rotbart befände. Er saß nicht mehr auf steinernem Stuhl, am steinernen Tisch wie ein Steinbild. Auch sah er nicht so ehrwürdig aus, wie man sich gewöhnlich einbildet. Er watschelte durch die Säle herum mit mir im trauten Geschwätze. Er zeigte wie ein Antiquar mir seine Kuriosa und Schätze. Im Saale der Waffen erklärte er mir, wie man sich der Kolben bediene. Von einigen Schwertern rieb er den Rost mit seinem Hermeline. Erst er nahm eine Pfauenfeder zur Hand und reinigte vom Staube gar manchen Harnisch, gar manchen Helm, auch manche Pickelhaube. Die Fahne stäubte er gleichfalls ab und er sprach, mein größter Stolz ist, dass noch keine Motte die Seide zerfraß und auch kein Wurm im Holz ist. Und als wir kamen in den Saal, wo schlafend am Boden liegen, viel tausend Krieger, kampfbereit, der Alte sprach mit Vergnügen. Hier müssen wir leiser reden und gehen, damit wir nicht wecken die Leute. Wieder verflossen sind 100 Jahr und Löhnungstag ist heute. Und siehe, der Kaiser nahte sich sacht den schlafenden Soldaten und steckte heimlich in die Tasche jedwedem einen Dukaten. Er sprach mit schmunzelndem Gesicht, als ich ihn ansah, verwundert, ich zahle einen Dukaten per Mann, als Sold nach jedem Jahrhundert. Im Saale, wo die Pferde stehen, in langen, schweigenden Reihen, da rieb der Kaiser sich die Hände, schien sonderbar sich zu freuen. Er zählte die Gäule Stück vor Stück und kletschelte ihnen die Rippen. Er zählte und zählte, mit ängstlicher Hast bewegten sich seine Lippen. Das ist noch nicht die rechte Zahl, sprach er zuletzt verdrossen. Soldaten und Waffen hab ich genommen, doch fehlt es noch an Rossen. Rosskämmer hab ich ausgeschickt in alle Welt, die kaufen für mich die besten Pferde ein, hab schon einen guten Haufen. Ich warte, bis die Zahl komplett, dann schlag ich los und befreie mein Vaterland, mein deutsches Volk, das meiner harret mit Treue. So sprach der Kaiser. Ich aber rief, schlag los, du alter Geselle, schlag los und hast nicht Pferde genug, nimm Esel an ihrer Stelle. Der Rotbart erwiderte lächelnd, es hat mit dem Schlagen gar keine Eile. Man baute nicht Rom in einem Tag. Gut Ding will haben Weile. Wer heute nicht kommt, kommt morgen gewiss. Nur langsam wächst die Eiche. Und chi va piano va sano, so heißt das Sprichwort im Römischen Reiche. Das Stoßen des Wagens weckte mich auf, doch sanken die Augenlider bald wieder zu, und ich entschlief und träumte vom Rotbart wieder, ging wieder schwatzend mit ihm herum durch alle die hallenden Säle, er frug mich dies, er frug mich das, verlangte, dass ich erzähle. Er hatte aus der Oberwelt seit vielen, vielen Jahren, wohl seit dem 7-jährigen Krieg, kein Sterbenswort erfahren. Er frug nach Moses Mendelssohn, nach der Karschin mit Interesse frug er nach der Gräfin Duberry, des 15. Ludwigs Mätresse. O Kaiser, rief ich, wie bist du zurück? Der Moses ist längst gestorben, nebst seiner Rebekka auch Abraham, der Sohn ist gestorben, verdorben. Der Abraham hatte mit Lea erzeugt ein Bübchen, Felix, hier heißt er. Der brachte es weit im Christentum.
ist schon Kapellenmeister. Die alte Karschin ist gleichfalls tot. Auch die Tochter ist tot, die Klenke. Helmine Schesi, die Enkelin, ist noch am Leben, ich denke. Die Dubarry lebte lustig und flott, solange Ludwig regierte. Der 15. nämlich, sie war schon alt, als man sie guillotinierte. Der König Ludwig der 15. starb ganz ruhig in seinem Bette. Der 16. aber ward guillotiniert mit der Königin Antoinette. Die Königin zeigte großen Mut, ganz wie es sich gebührte. Die Dubarry aber weinte und schrie, als man sie guillotinierte. Der Kaiser blieb plötzlich stille stehen und sah mich an mit den stieren Augen und sprach, um Gottes Willen, was ist das, Guillotinieren? Das Guillotinieren, erklärte ich ihm, ist eine neue Methode, womit man die Leute jeglichen Stands vom Leben bringt zu Tode. Bei dieser Methode bedient man sich auch einer neuen Maschine, die hat erfunden Herr Guillotin, drum nennt man sie Guillotine. Du wirst hier an ein Brett geschnallt, das senkt sich. Du wirst geschoben, geschwinde zwischen zwei Pfosten, es hängt ein dreieckig Beil ganz oben. Man zieht eine Schnur, dann schießt herab das Beil, ganz lustig und munter. Bei dieser Gelegenheit fällt dein Kopf in einen Sack hinunter. Der Kaiser fiel mir in die Red, schweig still von deiner Maschine. Will ich nichts wissen, Gott bewahre, dass ich mich ihrer bediene. Der König und die Königin, geschnallt an einem Brette, das ist ja gegen allen Respekt und aller Etikette. Und du, wer bist du, dass du es wagst, mich so vertraulich zu duzen? Warte, du Bürschchen, ich werde dir schon die kecken Flügel stutzen. Es regt mir die innerste Galle auf, wenn ich dich höre sprechen, dein Odem schon ist Hochverrat und Majestätsverbrechen. Als solchermaßen in Eifer geriet, der Alte und sonder Schranken und Schonung mich anschnob, da platzten heraus auch mir die geheimsten Gedanken. Herr Rotbart, rief ich laut, du bist ein altes Fabelwesen, geh leg dich schlafen, wir werden uns auch ohne dich erlösen. Die Republikaner lachen uns aus, sehen sie an unserer Spitze so ein Gespenst mit Zepter und Kron, sie rissen schlechte Witze. Auch deine Fahne gefällt mir nicht mehr, die altdeutschen Narren verdarben mir schon der Burschenschaft die Lust an den schwarz-rot-goldenen Farben. Das Beste wäre, du bliebest zu Haus, hier in dem alten Kiffhäuser. Bedenke ich die Sache ganz genau, so brauchen wir gar keinen Kaiser. Ich habe mich mit dem Kaiser gezankt. Im Traum. Im Traum, versteht sich. Im wachenden Zustand sprechen wir nicht mit Fürsten so widersetzig. Nur träumend, im idealen Traum, wagt ihnen der Deutsche zu sagen, die deutsche Meinung, die er so tief im treuen Herzen getragen. Als ich erwacht, fuhr ich einen Wald vorbei, der Anblick der Bäume, der nackten, hölzernen Wirklichkeit verscheuchte meine Träume. Die Eicheln schüttelten ernsthaft das Haupt. Die Birken und Birkenreiser, sie nickten so warnend und ich rief, vergib mir, mein treuer Kaiser, vergib mir, Rotbart, das rasche Wort, ich weiß, du bist viel weiser als ich, ich hab so wenig Geduld, doch komme du bald, mein Kaiser. Behagt dir das Guillotinieren nicht, so bleib bei den alten Mitteln, das Schwert für Edelleute, der Strick für Bürger und Bauern in Kitteln. Nur manchmal wechsle ab und lass den Adel hängen und Köpfe, ein bisschen die Bürger und Bauern, wir sind ja alles Göttesgeschöpfe. Stell wieder her das Halsgericht, das peinliche Karls des 5. und teile wieder ein das Volk nach Ständen, Gilden und Zünften. Das alte, heilige römische Reich, stell's wieder her, das Ganze. Gib uns den modrigsten Plunder zurück, mit allem,
Firlefanze. Das Mittelalter immerhin, das Wahre, wie es gewesen, ich will es ertragen. Erlöse uns nur von jenem Zwitterwesen, von jenem Kamaschenrittertum, das ekelhaft ein Gemisch ist, von gotischem Wahn und modernem Lug, das weder Fleisch noch Fisch ist. Jag fort das Komödiantenpack und schließe die Schauspielhäuser, wo man die Vorzeit parodiert. Komm du bald, o Kaiser. Minden ist eine feste Burg, hat gute Wehr und Waffen. Mit preußischen Festungen habe ich jedoch nicht gerne was zu schaffen. Wir kamen dort an zur Abendzeit, die Planken der Zugbrücke stöhnten, so schaurig, als wir hinübergerollt, die dunklen Gräben gähnten. Die hohen Bastionen schauten mich an, so drohend und verdrossen, das große Tor ging rasselnd auf, ward rasselnd wieder geschlossen. Ach, meine Seele ward betrübt, wie des Odysseus Seele, als er gehört, dass Polyphem den Felsblock schob vor die Höhle. Es trat an den Wagen ein Korporal und frug uns, wie wir hießen. Ich heiße niemand, bin Augenarzt und steche den Star, den Riesen. Im Wirtshaus ward mir noch schlimmer zumut, das Essen wollt mir nicht mehr schmecken. Ging schlafen sogleich, doch schlief ich nicht, mich drückten so schwer die Decken. Es war ein breites Federbett, Gardinen von rotem Damaste, der Himmel von verblichenem Gold mit einem schmutzigen Quaste. Verfluchter Quast, der die ganze Nacht die liebe Ruhe mir raubte, er hing mir wie des Damokles Schwert, so drohend über dem Haupte. Schien manchmal ein Schlangenkopf zu sein, und ich hörte ihn heimlich zischen: Du bist und bleibst in der Festung jetzt, du kannst nicht mehr entwischen. Oh, dass ich wäre, seufzte ich, dass ich zu Hause wäre, bei meiner lieben Frau in Paris, im Faubourg Pensionnaire. Ich fühlte, wie über die Stirn mir auch manchmal etwas gestrichen, gleich einer kalten Zensorhand, um meine Gedanken wichen. Gendarmen in Leichenlaken gehüllt, ein weißes Spukgewirre umringte mein Bett, ich hörte auch unheimliches Kettengeklirre. Ach, die Gespenster schleppten mich fort, und ich hab mich endlich befunden an einer steilen Felsenwand. Dort war ich festgebunden. Der böse, schmutzige Betthimmelquast, ich fand ihn gleichfalls wieder. Doch sah er jetzt wie ein Geier aus, mit Krallen und schwarzen Gefieder. Er glich dem preußischen Adler jetzt und hielt meinen Leib umklammert. Er fraß mir die Leber aus der Brust, ich habe gestöhnt und gejammert. Ich jammerte lang, da krähte der Hahn und der Fiebertaum erblasste. Ich lag zu Minden im schwitzenden Bett, der Adler ward wieder zur Quaste. Ich reiste fort mit extra Post und schöpfte freien Odem erst draußen in der freien Natur auf bückeburgschem Boden. O Danton, du hast dich sehr geirrt und musstest den Irrtum büßen. Mitnehmen kann man das Vaterland an den Sohlen, an den Füßen. Das halbe Fürstentum Bückeburg blieb mir an den Stiefeln kleben. So lehmichte Wege hab ich wohl noch nie gesehen im Leben. Zu Bückeburg stieg ich ab in der Stadt, um dort zu betrachten die Stammburg, wo mein Großvater geboren ward. Die Großmutter war aus Hamburg. Ich kam nach Hannover um Mittagzeit und ließ mir die Stiefel putzen. Ich ging sogleich die Stadt zu besehen. Ich reise gerne mit Nutzen. Mein Gott, da sieht es sauber aus. Der Kot liegt nicht auf den Gassen. Viel Prachtgebäude sah ich dort, sehr imponierende Massen. Besonders gefiel mir ein großer Platz, umgeben von stattlichen Häusern. Dort wohnt der König, dort steht sein Palast, er ist von schönem Äußern.
nämlich der Palast. Vor dem Portal zu jeder Seite ein Schildhaus, Rotröcke mit Flinten halten dort Wacht, sie sehen drohend und wild aus. Mein Cicerone sprach: Hier wohnt der Ernst Augustus, ein alter, hochtorischer Lord, ein Edelmann, sehr rüstig für sein Alter. Idyllisch sicher haust er hier, denn besser als alle Trabanten beschützt ihn der mangelnde Mut von unseren lieben Bekannten. Ich seh ihn zuweilen, er klagt alsdann, wie gar langweilig das Amt sei, das Königsamt, wozu er jetzt hier in Hannover verdammt sei. An großbritannisches Leben gewöhnt, sei es ihm hier zu enge. Ihm plage der Spleen, er fürchte schier, er halte es nicht aus auf die Länge. Vorgestern fand ich ihn traurig gebückt am Kamin in der Morgenstunde, er kochte höchst selbst ein Lavement für seinen kranken Hund. Von Harburg fuhr ich in einer Stund nach Hamburg. Es war schon Abend. Die Sterne am Himmel grüßten mich, die Luft war lind und labend. Und als ich zu meiner Frau Mutter kam, erschrak sie fast vor Freude. Sie rief: Mein liebes Kind, und schlug zusammen die Hände beide. Mein liebes Kind, wohl 13 Jahr verflossen unterdessen, du wirst gewiss sehr hungrig sein. Sag an, was willst du essen? Ich habe Fisch und Gänsefleisch und schöne Apfelsinen. So gib mir Fisch und Gänsefleisch und schöne Apfelsinen. Und als ich aß mit großem Appetit, die Mutter ward glücklicher und munter, sie frug wohl dies, sie frug wohl das, verfängliche Fragen mitunter. Mein liebes Kind, und wirst du auch recht sorgsam gepflegt in der Fremde? Versteht deine Frau die Haushaltung und flickt sie dir Strümpfe und Hemde? Der Fisch ist gut, lieb Mütterlein, doch muss man ihn schweigend verzehren. Man kriegt so leicht eine Gräte in den Hals, du darfst mich jetzt nicht stören. Und als ich den braven Fisch verzehrt, die Gans ward aufgetragen, die Mutter frug wohl dies, wohl das, mitunter verfängliche Fragen. Mein liebes Kind, in welchem Land lässt sich am besten leben? Hier oder in Frankreich? Und welchem Volk wirst du den Vorzug geben? Die deutsche Gans, lieb Mütterlein, ist gut. Jedoch die Franzosen, sie stopfen die Gänse besser als wir, auch haben sie bessere Soßen. Und als die Gans sich wieder empfahl, da machten ihre Aufwartung die Apfelsinen, sie schmeckten so süß, ganz über alle Erwartung. Die Mutter aber fing wieder an zu fragen, sehr vergnüglich, nach tausend Dingen, mitunter sogar nach Dingen, die sehr anzüglich. Mein liebes Kind, wie denkst du jetzt, treibst du noch immer aus Neigung die Politik? Zu welcher Partei gehörst du mit Überzeugung? Die Apfelsinen, lieb Mütterlein, sind gut, und mit wahrem Vergnügen verschlucke ich den süßen Saft und ich lasse die Schalen liegen. Die Straße, zur Hälfte abgebrannt, wird aufgebaut allmählich. Wie ein Pudel, der halb geschoren ist, sieht Hamburg aus, trübselig. Gar manche Gassen fehlen mir, die ich nur ungern vermisse. Wo ist das Haus, wo ich geküsst, der Liebe erste Küsse? Wo ist die Druckerei, wo ich die Reisebilder druckte? Wo ist der Austerkeller, wo ich die ersten Austern schluckte? Und der Dreckwall? Wo ist der Dreckwall hin? Ich kann ihn vergeblich suchen. Wo ist der Pavillon, wo ich gegessen so manchen Kuchen? Wo ist das Ratshaus, worin der Senat und die Bürgerschaft gethronet? Ein Raub der Flammen. Die Flamme hat das Heiligste nicht verschonet. Die Leute seufzten noch vor Angst und mit wehmütigem Gesichte erzählten sie mir vom großen Brand die schreckliche Geschichte.
Es brannte an allen Ecken zugleich, man sah nur Rauch und Flammen. Die Kirchentürme loderten auf und stürzten krachend zusammen. Die alte Börse ist verbrannt, wo unsere Väter gewandelt und miteinander jahrhundertelang so redlich als möglich gehandelt. Die Bank, die silberne Seele der Stadt, und die Bücher, wo eingeschrieben, jedweden Mannes Banko wert, Gottlob, sie sind uns geblieben. Gottlob, man kollektierte für uns, selbst bei den fernsten Nationen, ein gutes Geschäft. Die Kollekte betrug wohl an die 8 Millionen. Aus allen Ländern floss das Geld in unsere offenen Hände. Auch Viktualien nahmen wir an, verschmähten keine Spende. Man schickte uns Kleider und Betten genug, auch Brot und Fleisch und Suppen. Der König von Preußen wollte sogar und schicken seine Truppen. Der materielle Schaden ward vergütet, das lässt sich schätzen. Jedoch den Schrecken, unseren Schrecken, den kann uns niemand ersetzen. Aufmunternd sprach ich, ihr lieben Leut, ihr müsst nicht jammern und flennen. Troja war eine bessere Stadt und musste doch verbrennen. Baut eure Häuser wieder auf und trocknet eure Pfützen und schafft euch bessere Gesetze an und bessere Feuerspritzen. Gießt nicht zu viel Cayenne-Piment in eure Mock-Turtle-Suppen. Auch eure Karpfen sind euch nicht gesund. Ihr kocht sie so fett mit den Schuppen. Kalkutten schaden euch nicht viel. Doch hütet euch vor der Tücke des Vogels, der sein Ei gelegt in des Bürgermeisters Perücke. Wer dieser fatale Vogel ist, ich brauche es euch nicht zu sagen. Denk ich an ihn, so dreht sich herum das Essen in meinem Magen. Noch mehr verändert als die Stadt sind mir die Menschen erschienen. Sie gehen so betrübt und gebrochen herum, wie wandelnde Ruinen. Die Mageren sind noch dünner jetzt, noch fetter sind die Feisten, die Kinder sind alt, die Alten sind kindisch geworden, die meisten. Gar manche, die ich als Kälber verließ, fand ich als Ochsen wieder, gar manches kleine Gänschen ward zu Gans mit stolzem Gefieder. Die alte Gudel fand ich geschminkt und geputzt wie eine Sirene, hat schwarze Locken sich angeschafft und blendend weiße Zähne. Am besten hat sich konserviert mein Freund, der Papierverkäufer. Sein Haar ward gelb und umwallt sein Haupt, sieht aus wie Johannes, der Täufer. Den sah ich nur von fern. Er huschte mir rasch vorüber. Ich höre, sein Geist ist abgebrannt und ward versichert bei Biber. Auch meinen alten Zensor sah ich wieder. Im Nebel gebücket, begegnet er mir auf dem Gänsemarkt, schien sehr darniedergedrücket. Wir schüttelten uns die Hände, schwamm im Auge des Manns eine Träne. Wie freute er sich, mich wiederzusehen. Es war eine rührende Szene. Nicht alle fand ich, manche hat das Zeitliche gesegnet. Ach, meinem Gumpelino sogar bin ich nicht mehr begegnet. Der Edler hatte ausgehaucht die große Seele soeben und wird als verklärter Seraph jetzt am Throne Jehovas schweben. Vergebens sucht ich überall den krummen Adonis, der Tassen und Nachtgeschirr von Porzellan feilbot in Hamburgs Gassen. Saras, der treue Pudel, ist tot. Ein großer Verlust. Ich wette, dass Campe lieber ein ganzes Schock Schriftsteller verloren hätte. Die Population des Hamburger Staats besteht seit Menschengedenken aus Juden und Christen. Es pflegen auch die Letzteren nicht viel zu verschenken. Die Christen sind alle ziemlich gut, auch essen sie gut zu Mittag. Und ihre Wechsel bezahlen sie prompt, noch vor dem letzten Respittag. Die Juden teilen sich wieder ein in zwei verschiedene Parteien. Die Alten gehen in die Synagoge. Und in den Tempel die Neuen. Die Neuen essen Schweinefleisch, zeigen sich widersetzig, sind Demokraten, die Alten sind vielmehr aristokratisch. Ich liebe die Alten, ich liebe die Neuen, doch schwör ich beim ewigen Gotte, ich liebe gewisse Fischchen noch mehr. Man heißt sie
geräucherte Sprotte. Als Republik war Hamburg nie so groß wie Venedig und Florenz. Doch Hamburg hat bessere Austern. Man speist die besten im Keller von Lorenz. Es war ein schöner Abend, als ich mich hinbegab mit Kampen. Wir wollten miteinander dort in Rheinwein und Austern schlampampen. Auch gute Gesellschaft fand ich dort. Mit Freude sah ich wieder manch alten Genossen, zum Beispiel Champier, auch manche neuen Brüder. Da war der Wille, dessen Gesicht ein Stammbuch, worin mit Hieben die akademischen Feinde sich recht leserlich eingeschrieben. Da war der Fuchs, ein blinder Heid und persönlicher Feind des Jehova. Glaubt nur an Hegel und etwa noch an die Venus des Casanova. Mein Kampe war Amphitryo und lächelte vor Wonne. Sein Auge strahlte Seligkeit wie eine verklärte Madonne. Ich aß und trank mit gutem Appetit und dachte in meinem Gemüte, der Kampe ist wirklich ein großer Mann, ist aller Verleger Blüte. Ein anderer Verleger hätte mich vielleicht verhungern lassen, der aber gibt mir zu trinken sogar, werde ihn niemals verlassen. Ich danke dem Schöpfer in der Höhe, der diesen Saft der Reben erschuf und zum Verleger mir den Julius Kampe gegeben. Ich danke dem Schöpfer in der Höhe, der durch sein großes Werde die Austern erschaffen in der See und den Rheinwein auf Erde, der auch Zitronen wachsen ließ, die Austern zu betauen. Nun lass mich, Vater, diese Nacht das Essen gut verdauen. Der Rheinwein stimmt mich immer weich und löst jedwedes Zerwürfnis in meiner Brust, entzündet darin der Menschenliebe Bedürfnis. Es treibt mich aus dem Zimmer hinaus, ich muss in die Straßen schlendern, die Seele sucht eine Seele und späht nach zärtlich weißen Gewändern. In solchen Momente zerfließe ich fast vor Wehmut und vor Sehnen, die Katzen scheinen mir alle grau, die Weiber alle Helenen. Und als ich auf die Drehbahn kam, da sah ich im Mondenschimmer ein hehres Weib, ein wunderbar hochbusiges Frauenzimmer. Ihr Antlitz ward rund und kerngesund, die Augen wie blaue Turquoisen, die Wangen wie Rosen, wie Kirschen der Mund, auch etwas rötlich die Nasen. Ihr Haupt bedeckte eine Mütze von weißem gesteiften Linnen, gefältet wie eine Mauerkrone mit Türmchen und zackigen Zinnen. Sie trug eine weiße Tunika bis an die Waden reichend, und welche Waden, das Fußgestell zwei dorische Säulen gleichend. Die weltlichste Natürlichkeit konnte man in den Zügen lesen, doch das übermenschliche Hinterteil verriet ein höheres Wesen. Sie trat zu mir heran und sprach: Willkommen an der Elbe, nach 13-jähriger Abwesenheit. Ich sehe, du bist noch derselbe. Du suchst die schönen Seelen vielleicht, die dir so oft begegnet und mit dir geschwärmt die Nacht hindurch in dieser schönen Gegend. Das Leben verschlang sie, das Ungetüm, die hundertköpfige Hüder. Du findest nicht die alte Zeit und die Zeitgenössinnen wieder. Du findest die holden Blumen nicht mehr, die das junge Herz vergöttert. Hier blühten sie, jetzt sind sie verwelkt, und der Sturm hat sie entblättert. Verwelkt, entblättert, zertreten sogar von rohen Schicksalsfüßen. Mein Freund, das ist auf Erden das Los von allem Schönen und Süßen. Wer bist du? Rief ich. Du schaust mich an wie ein Traum aus alten Zeiten. Wo wohnst du, großes Frauenbild? Und darf ich dich begleiten? Da lächelte das Weib und sprach: Du irrst dich, ich bin eine feine, anständige, moralische Person. Du irrst dich, ich bin nicht so eine. Ich bin nicht so eine kleine Mamsell, so eine welsche Lorettin. Denn wisse, ich bin Harmonia, Hamburgs beschützende Göttin. Du stutzest und erschreckst sogar, du sonst so
mutiger Sänger. Willst du mich noch begleiten jetzt? Wohlan, so zögre nicht länger. Ich aber lachte laut und rief: Ich folge auf der Stelle. Schreit du voran, ich folge dir. Und ging es in die Hölle.